Was willst du denn mit deinem Quadrat latschen? Was willst du denn von mir? Bist du stumm? Komm heraus! Komm, komm! Egal wer du bist! Komm ans Licht, wenn du Mut hast! Verdammter Spitzel! Was fällt denn Ihnen überhaupt ein? Sagen Sie selbst was? Ja, sie, meine ich. Schauen Sie nicht so blöd. Eine Frechheit ist, das Wissen in der Nacht zu einem Krawall zu holen. Harry! Eine Frechheit ist, das zu einem Krawall zu holen. Ich meine, ich bin ärgerlich! Ich bin der Vague. Ich bin der Vague. Harall der Vienenkanns gesagt. Ich bin der Vag, der Vag. Verschillierte Abenteuerlern. Ich bin der Vag und glaube, ich bin der Vag.